Und hoi zusammen, ich begrüße euch wieder zu einer weiteren Session Phasmophobia und das Mal versuche ich zu überleben. Ja, ich bin einfach zu wenig schnell im Taschenlampen ausschalten, habe ich gerade gemerkt. Ich habe wieder das Einfachste ausgewählt. Ja, das geht am schnellsten. Und ja, eben letztes Mal ist der Fehler gewesen, ich habe mich einfach übernommen, ich habe mir einen blöden Ort eingestellt mit dem Ouija-Board und ja, so kann es kommen. Also, jetzt machen wir da, jetzt mache ich aber wahrscheinlich eine kurze Session da. Nicht gross lang. Stromgenerator ist im Keller. Da, nimmt da den Schlüssel. Dann ganz schnell runterspeeden. Da leuchtet es ja schon rot. Noch ein Blick kurz, ist da irgendetwas am Rumliegen? Da ist meistens so Ouija-Board oder so. Haben wir nichts, da ist auch nichts, auch kein Knochen. Okay, da unten wird er nicht sein, das können wir schon mal vergessen. Da tun wir kurz einschalten, da mache ich die Türen zu. Kann ich dann nachher schauen, wenn ich dann oben dran Temperaturen. Ah, ich könnte eigentlich schon schauen. Hä? Ja. Oi, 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 oi. Was haben wir denn da? Das ist doch super. Da haben wir schon den Knochen. Ja. Ja. Ja, das musst du trocknen. Du musst es einlegen zum Trocknen, gell? Ja. Okay, da haben wir jetzt 1 Grad. Ich glaub, wir haben es schon gefunden. Hä? Jetzt fragt sich einfach, wo? Ist es da? Ist es da? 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 Oder da? Oder da auf der Schwelle? Da ist es 9 Grad, 13 Grad, 14 Grad. Oh, da ist minus 1,6. Minus 1,6, okay. Ja, das ist doch mal super. So. Also, wir haben Beweis Gefriertemperatur. Das ist doch mal ein guter Start. Dann heizt sich das Ganze auf, das ganze Häuschen. Dann tun wir doch mal, ich weiß nicht wieso, aber ich mache immer am Anfang die Kamera. Vielleicht ist das ein Fehler. Ich habe noch nicht herausgefunden, ob es ein Fehler ist. Aber ich glaube, er ist im Gang da. Jetzt bin ich natürlich auch der Hellste, wenn ich da überall das Licht einschalte. Aber das ist auch gleich. Dann haben wir das. Dann als nächstes tun wir mal das Buch und EMF ein. Es könnte ja sein, dass er frühzeitig reinschreibt. Es könnte ja sein. Ja. So, haben wir alles beieinander her. Ah, darf ich meinen Schuh schon kaufen? Nein, geht jetzt nicht. Psst, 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 du musst leise sein. So, da schauen wir mal rein. Sehen wir irgendetwas? Wir sehen wahrscheinlich eh nichts. Nein. Weil da ist das Licht eingeschaltet. Ja, genau. Jetzt habe ich das Licht eingeschaltet. Dann wir das hier noch platzieren. Und was habe ich eigentlich wollen? Was habe ich noch wollen? Was sind die Objectives? Wir haben natürlich Dings noch nicht. Wir haben tun wir noch eine zweite Kamera ein. Und die tun wir beim Esstisch. Jetzt so schräg platzieren. Da, gerade bei der Tür. Ah, schau jetzt. Jetzt macht er irgend. Are you here? Schau, jetzt holen wir ganz schnell. Jetzt bin ich natürlich wieder zu langsam, oder? Die UV-Lampe und die Kamera. Wenn wir jetzt Fingerabdrücke haben, das wäre natürlich der Oberburner. Hä? Aber ich bin eh wieder zu langsam wahrscheinlich. Fingerabdruck, Kamera und schnell, schnell speeden. Ja? Schnell, schnell speeden. Ja. Aber der sollte mal. Also, du siehst, was für grusige Finger das der hat. Sollte mal die Finger schneiden, hä? Mhm. Gell? Ja. Pass auf, dass der Geist dich nicht fängt. Ja, das stimmt. Da könnte ich mich verstecken, notfalls. Gell? Du hast dich mal in Schlange versteckt. Ja. Und jetzt machen wir da das Licht aus. Jetzt gehen wir da noch kurz schauen. Weißt du, jetzt brauche ich da noch so ein Dings. Was? Objekt. So ein spezielles Objekt, dass ich Geld bekomme. Auf mein Konto. Man macht es ja wegen dem Stutz da. Schauen, kann man sich da verstecken? Nein. Da kann man sich nicht verstecken. Da ist nichts. Aha, da könnte man sich verstecken. Aha, da geht's da oben. Obsess Item, genau. Das ist mal sehr gut. Jetzt haben wir eigentlich schon alles. Jetzt könnten wir noch da schauen, ob da das Versteck frei ist. Nein, das ist nicht frei. Okay, also. Können die Häuser einfach verstecken. Tun einfach die Tür zu. Nein, weißt du, was machen wir jetzt? Was? Jetzt lassen wir die Musikbox ab. Schmeißen sie dort in den Gang rein, dann spawnt er aber zu schnell. Dann huntet er mich schon. Das geht nicht. Sonst tust du einfach am Rand dem Haus dich verstecken. Habe ich eine gute Idee. Bob. Warte mal kurz. Ja, weißt du, das mit dem Versteck ist so eine halb wilde Sache. Aber jetzt müssen wir gerade mal schauen. Am Rand. Jetzt müssen wir Beweis sammeln. Eben. Also. Jetzt, wenn wir hier einen Schatten durchhuschen sehen, wäre es super. Fingerabdruck. Er muss mal seine Hand waschen. Er muss seine Hand mal waschen. Der hat einfach mega die dreckigen Finger gehabt. Vielleicht war das auch ein Mensch. Ehrlich? Ja, nein, das ist ein Geist. Eine verlorene Seele. Nein, nein, also. Ist alles gut, das ist sautölig gemalt. Zeig mal. So. In der Kamera sehe ich nichts. Boah, der Hammer. Da kann ich mal auf den Nein. Schauen. So. Also, Djinn. Mimik glaube ich nicht, weil ich keine Orbs gesehen habe. Da wäre noch spannend, gibt der Geisterbuch oder nicht? Ich glaube, es gibt Geisterbücher. Jetzt Was? ist aktiv, jetzt müssen wir schauen. Warum haben die hier eine Kamera gemacht? Das bin ich gewesen. Jetzt muss still sein. Gell? Okay. So. Oder sein Geist, wo ihn gehabt hat, oder? Nee, Bob. Ist das zum Geisthaus? So. Talk with me, talk with me. Are you here? Are you friendly? Are you nice? Are you friendly? Talk with me. Are you friendly? Are you friendly? Talk with me. Are you friendly? Are you friendly? Talk with me. Wow, gehst du mal raus? Are you friendly? Jetzt wird spooky. Jetzt musst du wegschauen. Ja? Genau. Also. Jetzt kannst du wieder schauen. Hat der Geist dich gefangen? Mhm. Warum hat er nicht dich können fangen? Er hat keinen Bock. Er hat keinen Bock im Buch hineinschreiben. Er hat eben auch keine Lust. Wenn du ihn siehst, musst du ihn füttern. Give me a sign, give me a sign. Ghost, give me a sign. Touch something. Touch something. Give me a. Ah ja, sehr gut. Jetzt hat er die Hand gewaschen. Okay. Write in the book. Write in the book. Ah, EMF 5. Ja, wir haben's. Was hat der Geist euch? Das ist ein Djinn. Djinn-Geist. Jetzt, wie stellen wir das jetzt an? Was? Ich bin nur laut am Reden. Warte jetzt, ich bin Was meinst du? Die Musikbox. In irgendein Raum kommt der Geist raus. Psst, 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 psst. Nehmen wir neu. Dann nehmen wir so eine. Was ist das Blaue? Das da? Ja. Das ist ein Leuchtstäbli. Ich will auch schon ein Leuchtstäbli. Das glaube ich dir, die sind auch toll. So. Die werde ich. Dann. Genau, also die Kamera brauchen wir. So, das ist die neue. Dann. Das ist gerade am Boden geschmeißt. Ja, das passt alles. Passt alles. Nee, passt nicht. Nicht lustig. Ist das die Musikbox? Nein. Was ist das? So. Was brauchen wir noch? Dann brauchen wir das Zum noch. Feuer. Was ist das, was du in der Hand hast? Zum der Geist hauen, oder? Nein, das ist nicht zum den Geist hauen. Nein. Was ist das? Zum Putzen? Eigentlich kehrt die Sache falsch, nur die und die irgendwo anders. Warte. Jetzt. Was soll ich wollen? Hm? Für was sind die, wo du in der Hand hast? Das sind Das sind so Traubenzucker. Ich habe gern Blutegel. Ja, aber das sind für Erwachsene. Traubenzucker für Erwachsene. Los jetzt, jetzt wird's mega gruselig. Mega gruselig. Gehst du wieder malen? Ich habe nur das Auto gehabt. Ich muss da trainieren. Ah, Scheibe. Ah. Ah, nein, das gibt's ja nicht. Ah, zu langsam. Ich bin einfach zu langsam. Das Foto hat die aber, glaube ich, geschafft. Ja, no. Ja, merci vielmals fürs Zuschauen.